Was sollst du nicht sagen als Sexualtherapeutin, also zu deinen Klienten? Cenk. Also ich verstehe nicht, wie sie ihre Frauen nicht können attraktiv finden. Ich würde, Mann. Ich würde. Fabio. Ich sage jetzt noch einmal: Nein ist Nein. Cenk, hast du noch einen? Also denken Sie mal zurück an die Zeit, wo Sie und Ihre Partnerin noch aktiv sind im Bett. Und beschreiben Sie mal, was Sie so richtig geil gefunden hat, Ihre Partnerin. Ich würde das gerne wissen. Ja. Josu? Haben Sie es vielleicht mal mit Rollenspiel probiert? Ich meine, jemand könnte ein Therapeut sein. Jemand der Klient. Was? Nein.